Werkstatt B2. Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung Goethe-Zertifikat B2. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache Athen. Test 10, Teil 4. Sie hören einen kurzen Vortrag. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie bei den Aufgaben die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 23 bis 30. Dazu haben Sie 90 Sekunden Zeit. Sehr geehrte Damen und Herren, im Rahmen unserer Themenreihe Psychologie des Alltags begrüße ich Sie recht herzlich zu meinem Vortrag mit Ärger umgehen. Ich bin Marianne Sperber von der Uni Duisburg. Wenn es Ihnen wie den meisten Menschen geht, dann vergeht kein Tag, ohne dass Sie sich über Ihre Mitmenschen oder sich selbst ärgern. Hier 2 Beispiele. Jemand nimmt Ihnen die Vorfahrt oder schnappt Ihnen den Parkplatz weg. Ihr Monatsticket für die öffentlichen Verkehrsmittel liegt zu Hause, Sie werden kontrolliert und müssen zahlen. Egal wie oft, sowas kann passieren und ist immer unangenehm. Ärger gehört einfach zum Alltag dazu, daran besteht kein Zweifel. Laut Statistik ärgern wir uns 2-mal in der Woche kräftig. Nach durchschnittlich einer Stunde vergeht das Gefühl wieder. Ärger und Wut zählen zu den Basisemotionen wie Angst, Ekel, Traurigkeit, Überraschung oder Freude. Sie kommen in unterschiedlichster Dosierung daher, vom flüchtigen Gefühl der Verärgerung über die nagende Frustration bis zum bebenden Zorn. Das Spektrum ist breit, die Grenzen sind fließend. Menschen, die sich ärgern, haben eine typische und unverwechselbare Mimik. Zusammengezogene Augenbrauen, geweitete Pupillen, böser Blick. Für den Körper gilt höchste Alarmstufe. Das funktionierte bei den Steinzeitmenschen und genauso ist es in der heutigen Zeit. Der Blutdruck und der Puls steigen, die Atmung wird flacher, die Muskulatur wird besser durchblutet, der Körper ist sozusagen bereit zum Angriff. Aber was soll der Ärger eigentlich? Ist er mehr als nur ein genetisches Erbe, das für schlechte Stimmung sorgt? Ärger kann auch heute noch sehr sinnvoll und hilfreich sein. Es ist ein unangenehmes Empfinden, welches uns sehr deutlich anzeigt, dass wir etwas verändern wollen. Das muss nicht zwangsläufig mit einer Handlung einhergehen. Ärger kann durchaus verbal ausgedrückt werden. Dem Chef verärgert zu sagen, dass das Meeting am Abend eine schlechte Idee ist, könnte allerdings neuen Ärger auslösen, diesmal beim Chef. Wie geht man nun aber am besten mit Ärger um? Ärger einfach zu unterdrücken, ist ungesund für Leib und Seele. Aber auch ungehemmte Wutausbrüche bringen nicht viel. Studien zeigten, wer losbrüllt, baut seinen Ärger nicht ab, sondern bleibt auf dem hohen Ärgerniveau stehen. Gleiches gilt für diejenigen, die ihren Ärger schweigend schlucken.
Beste Lösung ist nach Auffassung der Stressforscher die Ärgerkontrolle. Es gilt, den Ärger bewusst wahrzunehmen und ihn gezielt zu regulieren. Eine effektive Methode ist die Verzögerung. 3-mal tief durchatmen, dann bis 10 zählen und sich nun überlegen, was genau mich gerade so wütend macht. Wirksam ist nach Ansicht der Experten auch der gedankliche Seitenwechsel. Der Porsche, der den Radweg vor der Apotheke zuparkt, ist plötzlich kein Ärgernis mehr, wenn man erfährt, dass der Fahrer ganz dringend ein Medikament für seine kleine Tochter benötigt. Sich vorzustellen, dass der andere gute Gründe für sein Handeln hat, sorgt für innere Balance. Eine abschließende Bemerkung. Ärger ist kein Vorteil der Erwachsenen, Kinder ärgern sich auch. Das Schreien eines Babys kann schon Ausdruck von Ärger sein. In der Schule gibt es täglich Anlass für Ärger, sei es über die strenge Lehrerin oder die doofen Schulkameraden. In diesem Alter finde ich besonders interessant, dass man sich oft auch über seinen besten Freund ärgert, was Erwachsene viel seltener tun. Aber dieser Ärger vergeht schnell, zum Glück. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit, meine Damen und Herren. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Sehr geehrte Damen und Herren, im Rahmen unserer Themenreihe Psychologie des Alltags begrüße ich Sie recht herzlich zu meinem Vortrag Mit Ärger umgehen. Ich bin Marianne Sperber von der Uni Duisburg. Wenn es Ihnen wie den meisten Menschen geht, dann vergeht kein Tag, ohne dass Sie sich über Ihre Mitmenschen oder sich selbst ärgern. Hier 2 Beispiele. Jemand nimmt Ihnen die Vorfahrt oder schnappt Ihnen den Parkplatz weg. Ihr Monatsticket für die öffentlichen Verkehrsmittel liegt zu Hause, Sie werden kontrolliert und müssen zahlen. Egal wie oft, sowas kann passieren und ist immer unangenehm. Ärger gehört einfach zum Alltag dazu, daran besteht kein Zweifel. Laut Statistik ärgern wir uns 2-mal in der Woche kräftig. Nach durchschnittlich einer Stunde vergeht das Gefühl wieder. Ärger und Wut zählen zu den Basisemotionen wie Angst, Ekel, Traurigkeit, Überraschung oder Freude. Sie kommen in unterschiedlichster Dosierung daher, vom flüchtigen Gefühl der Verärgerung über die nagende Frustration bis zum bebenden Zorn. Das Spektrum ist breit, die Grenzen sind fließend. Menschen, die sich ärgern, haben eine typische und unverwechselbare Mimik. Zusammengezogene Augenbrauen, geweitete Pupillen, böser Blick. Für den Körper gilt höchste Alarmstufe. Das funktionierte bei den Steinzeitmenschen und genauso ist es in der heutigen Zeit. Der Blutdruck und der Puls steigen, die Atmung wird flacher, die Muskulatur wird besser durchblutet, der Körper ist sozusagen bereit zum Angriff. Aber was soll der Ärger eigentlich? Ist er mehr als nur ein genetisches Erbe, das für schlechte Stimmung sorgt? Ärger kann auch heute noch sehr sinnvoll und hilfreich sein. Es ist ein unangenehmes Empfinden, welches uns sehr deutlich anzeigt, dass wir etwas verändern wollen. Das muss nicht zwangsläufig mit einer Handlung einhergehen. Ärger kann durchaus verbal ausgedrückt werden. Dem Chef verärgert zu sagen, dass das Meeting am Abend eine schlechte Idee ist, könnte allerdings neuen Ärger auslösen, diesmal beim Chef. Wie geht man nun aber am besten mit Ärger um? Ärger einfach zu unterdrücken, ist ungesund für Leib und Seele. Aber auch ungehemmte Wutausbrüche bringen nicht viel. Studien zeigten, wer losbrüllt, baut seinen Ärger nicht ab, sondern bleibt auf dem hohen Ärgerniveau stehen. Gleiches gilt für diejenigen, die ihren Ärger schweigend schlucken. Beste Lösung ist nach Auffassung der Stressforscher die Ärgerkontrolle. Es gilt, den Ärger bewusst wahrzunehmen und ihn gezielt zu regulieren. Eine effektive Methode ist die Verzögerung. 3-mal tief durchatmen, dann bis 10 zählen und sich nun überlegen, was genau mich gerade so wütend macht. Wirksam ist nach Ansicht der Experten auch der gedankliche Seitenwechsel.
Der Porsche, der den Radweg vor der Apotheke zuparkt, ist plötzlich kein Ärgernis mehr, wenn man erfährt, dass der Fahrer ganz dringend ein Medikament für seine kleine Tochter benötigt. Sich vorzustellen, dass der andere gute Gründe für sein Handeln hat, sorgt für innere Balance. Eine abschließende Bemerkung. Ärger ist kein Vorteil der Erwachsenen, Kinder ärgern sich auch. Das Schreien eines Babys kann schon Ausdruck von Ärger sein. In der Schule gibt es täglich Anlass für Ärger, sei es über die strenge Lehrerin oder die doofen Schulkameraden. In diesem Alter finde ich besonders interessant, dass man sich oft auch über seinen besten Freund ärgert, was Erwachsene viel seltener tun. Aber dieser Ärger vergeht schnell, zum Glück. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit, meine Damen und Herren. Ende Teil 4. Ende Test 10.